Wir sind Poliwork Chief Tank. Willkommen beim Full Metal Battle. Full Metal Battle bedeutet drei hammergelle Bands, die sich in drei lebensgefährlichen Challenges betteln. Neben grenzenlosen und nie endendem Ruhm... Warte, aber ich so grenzenlosen und nie endendem Ruhm... Neben grenzenlosen und nie endendem Ruhm erwartet die Bands und auch euch einen richtig fetten Abend im Knusten. Die Alpha Cavins von Jawadrop, die machen auf der Bühne immer noch richtig hart, Jungs. Aber könntest auch ein bisschen soft? Unsere Herausforderung an euch ist eine Live-Akustik-Session on the road. Ihr habt dafür eine Stunde Zeit und müsst 100 Euro einspielen. Dafür gehen wir in den Cheerpark. Let the Battle begin! Achso, ey, sorry, ich war jetzt nicht vorbereitet.